Wir sind da, Kitty. Freust du dich, im Park zu sein? Meine liebe Kitty, du bist jetzt ein großes Mädchen und große Mädchen benutzen keinen Schnuller. Na gut, meinetwegen. Dieses eine Mal noch, aber dann ist Schluss damit. Sei brav. Oh, meine Kitty. Du hast keine Lust mehr auf deinen Schnuller? Nein, Lola. Sie ist jetzt ein großes Kätzchen und braucht ihn nicht mehr. So ist das doch. Hab ich recht? Das sind ja tolle Neuigkeiten. Das ist ja super, Kitty. Pilou. Natürlich. Pilou hat das auch super gemacht. Du warst eine echt tolle Aufpasserin, Pilou. Du hast Kitty sicher nach Hause gebracht. Pilou und Kitty sind jetzt beste Freundinnen. Mami! Alles ist gut. Das Wichtigste ist doch, dass du gesund und munter bist. Buffy Cats, vielen, vielen Dank. Robby, aber vergiss bloß nicht, dass du uns eine Party versprochen hast. War's anstrengend mit ihnen? Wir hatten viel Spaß, Mami. Bucky war echt spitze. Und du hattest einen super Einfall. Wenn du mich nicht gerettet hättest, wäre ich immer noch in der Blase gefangen. Das habe ich doch gern gemacht, Brüderchen. Ich traue meinen Augen nicht. Meine Kinder haben sich endlich vertragen? Klar! Mami! Bitte, ich brauche was zu essen. Nein, Mama. Das sind meine Freunde. Sie haben mich nach Hause gebracht. Los, steht auf. Es wird spät und es ist ein weiter Weg nach Hause. Nichts da. Ihr macht euch erst auf den Rückweg, wenn ihr euch ausgeruht habt. Funktioniert. Hallo, kleiner Freund. Buffy Cats, geschafft.